Das ist, glaube ich, das günstigste Fitness gewesen in ganz Südostasien, wo ich bis jetzt gesehen habe, während meiner 3-monatigen Reise. Ich bin momentan gerade im Norden von Bali, in Lovina. Wie man vielleicht an meinem T-Shirt sieht, das ist komplett durchschwitzt. Ich bin gerade im Training gewesen und zeige euch das Ganze schnell. Ich finde das mega geil, weil der ganze Bereich ist extrem offen. Es ist eine ganze Halle, hat leider keine Klimaanlage, aber mir gefällt das irgendwie noch. Sie hat mir eine kurze Einweisung gegeben. Du musst jedes Mal, wenn du am Gerät fertig bist, schnell mit Desinfektionsmittel alles putzen. Finde ich eigentlich noch gut und so bleibt alles sauber. Da haben wir alles noch den Bereich mit dem Gerät. Da hinten haben wir zwei Squat Racks, wie ihr seht. Und recht viel für Calisthenics, also, wie sagt man auf Deutsch, Eigengewichttraining. Ist für mich eine extreme Überwindung, da mit dem Handy einfach rumlaufen, aber zum Glück versteht mich auf Schweizerdeutsch keiner. Falls ihr auch mal im Norden von Bali in der Nähe von Lovina sind, das Gym heisst nämlich All-Star Gym. Ein Eintritt kostet nämlich da 10.000. Das sind stolze 55 Rappen. Und wenn ihr fertig trainiert habt, könnt ihr auch noch Whey Protein Shake für ganze 15.000 kaufen. Was ich halt noch relativ krass finde, ist, wenn man vom Süden von Bali, also vom Influencer Bali, sag ich jetzt mal, weggeht, wie günstig da Indonesien eigentlich ist. Also ich sage jetzt mal, Bali ist schon relativ günstig, das wissen alle. Aber wenn man weiter in den Norden geht, wird das halt noch günstiger. Für einen Eintritt im Süden von Bali zahlt man rund 150.000 und da oben 10.000.